Das Retevis RT24 Walkie-Talkie ist ideal für den Einsatz in der Europäischen Union, da es lizenzfrei betrieben werden kann. Mit seinen 16 Kanälen und den CTCSS-DCS-Funktionen bietet es eine zuverlässige und störungsfreie Kommunikation. Dank des mitgelieferten Headsets können Sie diskrete Gespräche führen und die Sicherheit Ihrer Kommunikation gewährleisten. Die Walkie-Talkies sind besonders nützlich für Aktivitäten im Freien wie Wandern, Camping und Klettern. Das Gerät verfügt über eine beeindruckende Batteriekapazität, die eine Standby-Zeit von bis zu 74 Stunden ermöglicht. Mit einer Reichweite von 1 bis 1,5 Kilometern sind die Walkie-Talkies auch in verschiedenen Umgebungen effektiv.